Herzensgrüße vom 19. Juni 2025 in fremden Revieren. Hallo ihr Lieben. Es gibt Tage, da wirkt selbst der Zufall verdächtig. Mir kommt es manchmal so vor, als überlagern sich Schüsse, Namen, Gerüchte und Begegnungen zu einem regelrechten Knäuel aus Fragen und die Antworten, die kann ich nicht greifen. Sie bleiben flüchtig, wie Rauch am gemeinsamen Lagerfeuer. Spurensuche und Schüsse. Es begann mit einem Notruf von Whisky. Naja, der Begriff Notruf ist etwas übertrieben, aber er hatte eine kaputte Jacke und war in der Nähe. Außerdem brachte er uns wichtige Neuigkeiten. Der schwarze Gunther mit der roten Motorhaube war wieder gesichtet worden. In ihrer Nähe. Jene berüchtigte Kombi, die einst gemeinsam mit einem weißen Adam mit grüner Heckklappe an Übergriffen an der Küste beteiligt gewesen war. Ich hatte davon berichtet. Es ging also wieder um den Gunther. Der inzwischen mehr geworden war als nur ein Fahrzeug. Er war eine Markierung, eine Warnung. Ich ahnte bereits, wer dahinter steckte, auch wenn sich die Gruppenzusammensetzung geändert zu haben schien. Aber die Muster blieben dieselben und die Stimmproben des Anführers ließen mir kaum Raum für Zweifel. Die Zeichen verdichteten sich und ich war mir sicher, es war wieder die Chopio Gang. Ich erinnerte mich zurück, als sie Black Lion und Jamet heimtückisch beim Kino Sommercamp angegriffen hatten, als meine Jungs gerade Kleidung für die Camps sammeln wollten. Am Ende hatten sie es so gedreht, als seien sie angegriffen worden. Doch unsere Bodycam lieferte den Beweis, dass die Samariter zuerst geredet und anschließend das Feuer lediglich zum Selbstschutz erwidert hatten. Aber mit diesen dreien war definitiv nicht zu spaßen. Man sollte vorsichtig sein. Whisky brauchte eine warme Jacke und Color J etwas Besuch. Allerdings halten die Raidschüsse aus nördlicher Richtung über unser schönes Heimatdorf. Es war gefährlich. Dann hörte Süder die Raidschüsse plötzlich auch in Tschernogorsk selbst. Und unsere schlimmsten Befürchtungen bestätigten sich. Color J's kleines Heim war aufgebrochen worden. Ein Granatwerfer gegen eine einzelne Holzwand, so hörte es sich jedenfalls nach Süders Schilderungen an. Raubzüge wie ein böses Echo vergangener Tage, ich schauderte. Aber Tom war ebenfalls in der Nähe und half mir. Er sichtete die weinrote Olga, das Fahrzeug, das offenbar den Besitzer gerade gewechselt hatte, denn der Rheingauer saß bestimmt nicht drin. Kein Zweifel, das konnte wieder die Chopio Gang sein. Und als wäre das nicht genug, wurde Color J auch noch auf dem Weg zu uns verletzt. Hilfe war also nicht in Sicht und die Angreifer konnten schalten und walten, wie sie wollten. Aber sie hatten nicht mit Cable und ersetzbarem Crewmitglied gerechnet. Vom Denkmal aus überblickten sie die Lage und konnten so Auskunft darüber geben, wohin sich das Fluchtfahrzeug bewegt hatte. Tja, und dann gab es da noch viele andere Leute, die aufgrund einer Party vor ihrer Haustür in der Nacht noch eine Rechnung mit ihnen offen hatten. Die Banana Ops, denn die waren in der Nacht von der Chopio Gang überrascht worden und es gab eine regelrechte Schießparty vor ihrer Haustür. Und vom Rheingauer natürlich ganz zu schweigen. Der wollte auf alle Fälle sein Auto wieder haben. Und natürlich war auch Whisky wieder mit unterwegs und sogar mit einer VSD, die er erst gestern vom Schatten persönlich bekommen hatte. Und so schlug er zurück und überraschte die Ganoven, gerade als sie ihren geraubten Besitz in Sicherheit bringen wollten. Eine kleine Genugtuung, nicht nur für ihn. Ersetzbares Crewmitglied Nummer 371 sicherte derweil die Überreste in Color J's bescheidener Behausung. Leider war nicht mehr viel übrig. Kühlerkatastrophe. Mal wieder. Tja, und unser lieber Yannick? Wieder ein Autounfall. Ich half ihm, reparierte seinen Wagen, doch auf dem Rückweg erwischte es mich dann überraschend. Treue 2.0 lag plötzlich im Graben. Ich hatte im Dunkeln und Scheinwerferlicht die Klippe nicht gesehen. Zum Glück waren Nigo und Selina zur Stelle. Eine neue Zündkerze, ein kräftiger Schubs und das Wunderwerk funktionierte wieder. Selina? Sie war wie ein kleiner Transporthubschrauber, der jedes Hindernis mit Leichtigkeit anhob. Wahnsinn, was sie leistete. Auf dem Weg zurück dann das Drama. Eine Küstenstraße voller Bambi-Leichen, eine Spur der Gewalt. Selina und Nigo spielten derweil Taxi. Ich beschloss, wieder in den Norden zu fahren, aber in Prigorodki wartete Vito und traf auf ersetzbares Crewmitglied Nummer 371. Vito war ein relativ frisches Bambi und sie grillten gemeinsam. Nigo packte mit an. Sein Berufswunsch für die nächste Season? Samariter von Tschernarus. Ich musste schmunzeln. Ein ehrenwerter Job, aber keiner für schwache Nerven. Ich würde mich freuen, aber ich war mir nicht sicher, ob ihn das Leben am Camp auf Dauer auch glücklich machen würde. Montana und die heiligen Früchte. Etwas später hörte ich, wie Avendor vorbeikam, den die Banana Ops aufgrund seiner Lootgewohnheiten nur noch Avendor Prime nannten. Und auch von Bausch mitsamt Yannicks repariertem Wagen. Doch vermutlich auch aufgrund meiner Abwesenheit am Camp entfaltete sich ein kleines Schauspiel.
Nickel, der Freund von unserem Bauschi, war etwas traurig, mich nicht am Camp anzutreffen. Aber er predigte von Mortana, ihrer Göttin, von heiligen Früchten und möglicherweise auch dem Verzehr von Menschenfleisch. Ich schauderte. Der Kult der Kannibalen von Gorka schien sich weiterzutragen. Gut, dass ersetzbares Crewmitglied Nummer 371 am Camp blieb und ein wachsames Auge auf alles hatte. Dass Süder wohl nicht alles verstanden hatte und sich den Namen der Göttin überdies falsch notiert hatte, schrieb mir Nickel noch den folgenden Brief zur Klarstellung. Ich möchte natürlich den nötigen Respekt gegenüber anderen Religionen nicht missen lassen, daher hier der genaue Wortlaut von Nickel. Aloha! Eine klitzekleine Anmerkung. Unsere Göttin heißt Mortana, die Mutter des schweigenden Mahls und des letzten Bisses, Mutter des Todes, Herrin der fleischernen Heimkehr, die nie satt ist. An dieser Stelle einen vom Glauben überwältigten Schrei einfügen. Am Ende segnete er noch die Beete und spendete Tomatensamen, heilige Früchte, wie er sie nannte. Saphira und Steve besuchten das Camp erneut. Dakel warnte von nicht desinfizierten Bandagen an den Camps und ja, man konnte nicht vorsichtig genug sein. Von Bausch und Nickel fragten bei den Banana-Ops nach Düngemitteln. Aber ehrlich, wenn das kein Codewort war, fress ich Silas Besen. Ein Bambi-Kampf in Prigorodki. Später dann ein Übergriff. 2 neue Bambis am Brunnen. Einer rannte einfach weiter, ein anderer griff plötzlich Saphira und Steve an. Black Lion beobachtete alles. Saphira und Steve waren unsere Freunde geworden, also griff er gemeinsam mit ersetzbarem Crewmitglied Nummer 371 beherzt ein. Mit Bedacht, aber abgestimmt. Aber so abgestimmt, dass beide gleichzeitig den Angreifer trafen. Am Ende war es wohl der Schuss von ersetzbarem Crewmitglied, der den Gegner zu Fall brachte. Saphira und Steve überlebten, schwer verletzt, aber noch lebendig. Mich stellte die verantwortliche Gruppe später zur Rede. Interne Ermittlungen hatten ergeben, dass es einer der Banana-Ops gewesen war. Zeberion war als Bambi zurück ans Camp gekommen und hatte ein bisschen Action gesucht. Ob er einfach die Gepflogenheiten noch nicht kannte oder ob er einfach den Konflikt suchte, ich konnte es nicht sagen. Aber seitens der Banana-Ops sicherte man mir zu, man würde intern ermitteln. Ich hoffte, dass diesen Worten auch Taten folgen würden. Schüsse und ein unerwartetes Treffen. In Beresino wurden Carla J. und Yannick angeschossen. Der Täter hatte sich in der Feuerwehr versteckt. Um meine Freunde und das Camp zu verteidigen, gab ich 2 Schüsse auf den Typen im Feuerwehrturm ab. Wieder einmal die DMR, die ich von Rob erhalten hatte. Ich traf zwar, aber am Ende entkam er doch. Ich sah ihn nach einiger Zeit weglaufen, beobachtete ihn, aber ich beschloss, kein weiteres Blut zu vergießen. Carla und Yannick waren entkommen, das Auto gesichert. Sie kamen zwar mit dem Schrecken davon, aber sie lebten. Es gab keinen Grund, den Fremden nun weiter zu verfolgen oder anzugreifen. Allerdings wurde ich das Gefühl nicht los, dass es sich dabei auch um jenen Scharfschützen handeln konnte, der bereits in Prigorodki unser Camp beschossen und dort auf Soterio und seine Freundin Sophie geschossen hatte. Das konnte alles Zufall sein, aber gewisse Indizien verdichteten sich und mir gefiel nicht die Richtung, in die das alles ging. Schweren Herzens fuhr ich nach Prigorodki zurück. Später, bei einer Ziegenjagd in Elektrosawodsk, hörte ich Schüsse. Ich ging ihnen nach. Dann ein Schuss auf mich, oder? Ich versteckte mich, flehte um Verschonung und dann erkannte mich mein Gegenüber und gab sich zu erkennen. Es war Örkel, der Überlebende, dessen Basis einst zerstört wurde, weil andere ihr Revier verteidigen wollten. Ich hatte es nicht verhindern können und das tat mir sehr leid. Jetzt jagte er Zombies und seine Schüsse hatten gar nicht mir gegolten. Wir redeten. Es war ein gutes Gespräch und am Ende gingen wir beide unserer Wege. Zum Schluss? Ich legte mich in Elektro zur Ruhe, müde und erschöpft. Es war viel geschehen, zu viel. Und während ich die Augen schloss, dachte ich an all die Namen, die Gesichter, die Entscheidungen. An Treue 2.0, an Hoffnung 2.0 und an die Verteidigung des Richtigen, auch wenn die Wege dorthin nie leicht waren. Mögen wir wachsamer werden, für uns, für andere, für jene, die noch nicht wissen, wie schnell man zwischen Wahrheit und Verdacht geraten kann. Bleibt aufmerksam, passt auf euch auf, besonders wenn ihr an unseren Camps seid, und bleibt am Leben. Gezeichnet Herz aus Gold.